Na ja, was da war's? Erstmal kamen eure Tits, ne? Ich bin aus der Raffi, boah, geht's bald groß weiter. Dennoch spiele ich seit 1, 2, 3, 4 Wochen auf der Klampfe und habe ein ganz schönes Liebeslied. Es hört auf den Namen, äh, Du bleibst bei mir. Heute Abend gehen wir zusammen raus, du siehst mal wieder. Heute Abend gehen wir ins Kino, ich weiß, du bleibst bei mir, ich bin froh. Der Kino ist alles leer, ich komm hier langsam leer. Ich vergewaltige dich, ja, ich vergewaltige dich. Du scheiß, du weinst, du bist allein. Ich bin wieder wohl und nehm dich ein. Hättest du mal nicht versucht, aus dir hinter zu fliehen. Das hast du jetzt dabei.